In weißer Nacht. Kein Himmel, Kuppel, luftlos wölbt sich über nacktem Weiß der Häuser, als hätt jemand unbekümmert fortgezogen ihren Schleier. Das Dunkel, wie ein Sonnenschatten, und Licht wie Dunkelheit erscheint. War jemals Tag? Und ist es Nacht denn? Des fremden Traum, den wir geträumt? Auf allem liegt mein Blick, schaut wissend, schaut in seltsam stillem Frieden, schaut deinen Mund. Er ist von Küssen, die nicht meine sind, versiegelt. Deine Augen blicken müd in trügerischer Zärtlichkeit. Wie kann unter solchem schönen Himmel jemand schuldig sein? In weißer Nacht. Mir ist bisher die besondere Stimmung heller Juninächte in nördlichen Breiten entgangen, so wie man sie auch in Petersburg als weiße Nächte erlebt. Kein Himmel, Kuppel, luftlos wölbt sich über nacktem Weiß der Häuser. Der Himmel wirkt in solcher Nacht so fremd, dass man geneigt ist, ihn gar nicht mehr als solchen zu erkennen oder zu bezeichnen. Offenbar wirkt er in einer solchen Nacht auch ungewöhnlich nah. Als hätt jemand unbekümmert fortgezogen ihren Schleier. Diese alles verfremdende Atmosphäre lässt einen die Häuser mit anderen Augen sehen, als wenn man sie dadurch erst bewusst wahrnimmt. Das Entschleiern deutet aber auch den auf den ersten Blick überraschenden Themenwechsel an, zu dem es in diesem Gedicht noch kommen wird. Das Dunkel wie ein Sonnenschatten und Licht wie Dunkelheit erscheint. War jemals Tag und ist es Nacht denn? Für Dunkelheit ist es zu hell, aber für Licht ist es gefühlt doch zu dunkel. Ein Zwischenreich also zwischen Tag und Nacht, so fremdartig, dass man die Erinnerung an normale Tage und Nächte fast für trügerisch halten möchte. Des fremden Traum, den wir geträumt? Nicht nur wie ein Traum wirkt diese Nacht, sondern dazu wie der Traum einer fremden Person. Auf allem liegt mein Blick, schaut wissend, schaut in seltsam stillem Frieden, schaut deinen Mund, er ist von Küssen, die nicht meine sind, versiegelt. Der überraschende Themenwechsel, was hat denn das Wissen über die Untreue des Partners mit weißen Nächten zu tun? Offenbar verfremdet dieses Wissen den Blick genauso wie das Licht einer weißen Nacht. Und so wie die Häuser in der ersten Strophe, ist diese Untreue entschleiert. Deine Augen blicken müd in trügerischer Zärtlichkeit. Offenbar weiß derjenige nicht, dass sein Doppelspiel aufgeflogen ist, was ihn unbekümmert den zärtlichen Blick wahren lässt. Allerdings reicht die Kraft für zwei Geliebte nicht ganz aus, weshalb der zärtliche Blick auch müde ist. Wie kann unter solchem schönen Himmel jemand schuldig sein? Die seltsame Schönheit dieser Nacht ist das eine, aber die Frage hätte sicher auch lauten können, wie kann jemand mit solch schönem Gesicht schuldig sein?